Trag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, de meischte Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Aha, meine Zähne. Ey, ja, immer noch da Oh mein Gott. Pfannenwender hier, Mann. Du bist mir auch noch ein bisschen Zähne, Bro. Wir haben gesagt, der Hunger, ja, Hunger Hunger bekommen. Nein, Mann. Ja, hast Hunger, wenn du Haar hast. Ja, ich mache dir trotzdem einen Cheeseburger. Ich mache dir einen Cheeseburger. Mach Cheeseburger, komm. Ich scheisse drauf, du machst Burger. Du mal einen von euch mal die Dauer waschen. Ich bin die ganze Zeit hier am Kochen und Mensch, ich tue hier kochen und Dauer waschen. Bin ich Okay, Bitch, oder warte, was? Warte. Ich mach eine Tower, Bro. Nein, ohne Scheiß, Mann. Hure Wege. Zum mich Nie mehr. beweisen. Nie mehr Wege. Bro, wir sind TCS gewesen, er sagt so, mir wird schwindelig, mir wird schwindelig. Ich so, oh, er hat Jetlag, er hat Macht die Jetlag. komische Sachen, oder? Was macht er? Er ist Dauer abschlecken. Ja, Katrin, es hat noch Toastbrot im Fall, ich habe ein bisschen eingekauft. Alles gut, ey. Aber das nächste Mal, wenn du hier, Mann, hier hure Sauerei, Mann, ich bin Ey, heute ich bin Morgen aufgestanden, Gesamtlehrerin ich bin heute Morgen aufgestanden, Bro, alles hure Sauerei gsi hier, Mann, weißt du. Ja, Das finde ich nicht Terror korrekt, gewesen, Bro, ja, Mann. Nein, gestern das Abend finde ich, nein, ohne Scheiß, das finde ich nicht korrekt, Mann. Stell dir vor, ich komme hierher, Mann, ich mache hier ein hure Punkt und Ey, schau live noch, die alles Kollege und hat dort, glaub ich, einen epileptischen, Bro. Schau. Ist das ein Backpack-Tracker? Du, ja. Das ist kein Backpack-Tracker, Backpack-Rap. Du bist Backpack-Rap. Hast du mir 150 Dollar für den Hut? Weißt du? We riding. We Dumm Sicher. We riding. Danke. Ja, ich muss, jetzt geht's ab, let's go, baby. Rough Rides, wir müssen zum Würfelpark, komm hier wieder. Ich muss zur Bank, Bankkärtchen machen schnell. Alles geht aus, zum Würfelpark und dann geht Swisscom Shop Handy. Und dann kann ich ein paar Leute anrufen und dann haben wir wieder das Auto dafür. Ausser wir sehen vorher jemanden. Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a f if I cut my arm bleeding. This is my last resort. Da geht das, hä? Cut my life into pieces. I reach my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a f Nein, Bro. Versteht. Bro, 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 bro. Komm schnell zu mir. Ich hab den Pflaster. Du bist umgekehrt vorhin, gell? Blüht Ja, ist irgendwo. voll. Ja, voll. Wie viel Pflaster brauchst Weiß nicht. du? Ja, ich will deine Arme schnell anschauen. Ja. Kopfschmerzen. Oh, du hast den Weg gemacht, ja. Ja, immer noch. Und was ist der, Ja, sicher. was meint dein Bein? Wundnaht. Mehr Pflaster? Ah, shit. Ja, ich Kratzer. Ich habe eine Wundnaht. Sehr wahrscheinlich. Ich gebe dir nochmal Pflaster, probier mal nochmal pflegen. Vielleicht geht es. Sonst geh ich ins Spital. Aua.